Ich bin wohl einer der wenigen Männer in dieser Stadt, der nicht König werden will. Ihr seid wohl einer der wenigen Männer in dieser Stadt, der kein Mann ist. Ihr habt Besseres auf Lager. Als ihr kastriert wurdet, nahm man euch daneben den Brillanten auch das Zepter? Das frage ich mich immer schon. Ach so. Macht ihr euch oft Gedanken darüber, was sich zwischen meinen Beinen befindet? Ich stelle mir vor, eine Ritze. Wie die einer Frau. Ist das ungefähr richtig? Es ehrt mich natürlich, Teil eurer Vorstellung zu sein. Es muss seltsam für euch sein. Selbst nach all den Jahren. Ein Mann aus einem anderen Land, von den meisten gehasst. Von allen gefürchtet. Bin ich das? Das ist gut zu wissen. Liegt ihr nachts wach und fürchtet meine Ritze? Doch ihr fahrt fort. Flüstert im einen König ins Ohr und dann im nächsten. Ich bewundere euch.